Ja, heute Nachmittag hat die Sonne geschienen. Morgens, da hat es noch ordentlich geschifft. Typisches Aprilwetter also. Verlässlich jeden Tag mit dem Fahrrad fahren ist noch nicht drin. Lukas Sikora musste aber durch, denn er will mit dem Fahrrad nicht zur Arbeit, sondern mal eben um die Welt. Der Herner hat seinen Job als Softwareentwickler gekündigt und will einfach mal raus aus dem Alltag. 2 Jahre lang hat er seinen großen Traum vor sich hergeschoben. Heute war es dann endlich soweit. Ein Sprung ins kalte Wasser. 8 Uhr morgens, Lukas Sikora macht sich startklar. Ein kritischer Blick in den Himmel, aber kneifen geht nicht. Der Job ist gekündigt, das Auto abgemeldet, das Ziel klar vor Augen. Mit dem Rad um die Welt. Und das ganz ohne Vorbereitung? Ich habe mit diesem Fahrrad ganze 30 Kilometer gemacht und davor ein Jahr überhaupt gar keinen Sport. Ich denke, das reicht für eine Weltreise, oder? Klingt naiv, aber auch mutig. Im Gepäck hat er nur das Nötigste. 5 T-Shirts, Regenjacke, Zelt und Gaskocher. Am Ende trotzdem 25 Kilo. Das wird anstrengend. Aber gut, Lukas jagt keine Rekorde, er will was erleben. Für mich ist es halt wichtig, noch ein bisschen Abenteuer auch mit dabei zu haben. Eine kleine Aufgabe, schaffe ich das nicht. Vielleicht muss man sich unterwegs einen Schlafplatz suchen und. Das ist halt ein bisschen schwieriger, meiner Meinung nach. Und er kann solche schrägen Projekte durchziehen. Vor 2 Jahren hat er es allen bewiesen. Mit dem Tretroller durch Estland, Lettland und Litauen. Fast 1000 Kilometer. Das war halt so ein kleiner Test für mich, wie ich darauf reagiere, wenn zum Beispiel es anfängt zu regnen und ich nur noch in schlammigen Klamotten herumlaufe, im Schlamm zelte, die ganzen Mücken und ob ich das aushalte oder das Ganze abbreche, wenn ich mal erschöpft bin, was ich dann mache. Ja, hat ganz gut geklappt, ich habe es erfolgreich überstanden. Für die neue Tour hat Lukas nur die ersten Etappen ganz grob geplant. Über die Alpen, die Adriaküste entlang, dann durch Griechenland gen Osten. Vielleicht mal durch die Türkei zu fahren. Vom Iran habe ich sehr viel Positives gehört. Vielleicht mal rüber nach Thailand. Vielleicht irgendwann mal später in die Mongolei, wenn ich bis dahin kommen sollte. Einfach mal drauf los. Für die ersten paar Kilometer bekommt Lukas Begleitung von seinem Kumpel Thomas. Der weiß, wie lange sein Freund den großen Traum mit sich herumgetragen hat. Sehr gute Idee. Er zieht das auf jeden Fall durch. Guter Mann. Auf geht's. Als sie losradeln, fängt es natürlich wirklich an zu regnen. Ein kurzer Abschied an der Stadtgrenze, dann ist Lukas völlig auf sich allein gestellt. Augen zu und durch. Ist ja nur Wasser, aber das trocknet. Wer mit dem Rad die Welt umrunden will, der sollte über das Wetter vielleicht nicht zu viel nachdenken. Das stimmt wohl. Trotzdem macht es mehr Spaß bei schönem Wetter.